Grüß euch miteinander. Ich werde euch da gerne vorlesen. Psalmen auf Berndeutsch vom Berchtold Haller Verlag, der Psalm 60 von David. Wo er gegen die Aramäer von Mesopotamien und Syrer von Zoba Krieg geführt hat. Und der Joab zurückgekommen ist und die Edomiter im Salztal geschlagen hat. 12.000 Mann. Gott, du hast uns fallen, hast uns verstreut, bist Höhn gsi über uns. Mach uns wieder ganz. Du hast das Land erschüttert, hast ins verrissen. Du seine Kleck heilen, es schwankt ja noch gang. Du hast dein Volk Herz erleben, hast uns Wein gegeben zu trinken, wo eim trümmelig macht. Du hast denen ein Zeichen gegeben, wo Ehrfurcht vor dir haben, dass sie können fliehen vor dem Pfeilbogen, dass die, wo du lieb hast, frei können werden. Hilf doch mit deiner rechten Hand. Los doch auf uns. Gott gibt Antwort in seinem Heiligtum. Ich bin der Sieger. Ich will Sichem zuteilen und Zuckotal ausmessen. Mir gehören Gilead und mir Manasse. Ephraim ist der Schutzhelm für mein Kopf und Juda ist mein Zepter. Moab ist mein Waschbecken und auf Edom stelle ich meine Schuhe ab. Das Philisterland muss mir zujubeln. Wer führt mich in die feste Stadt? Wer begleitet mich nach Edom? Hast nicht du, Gott, uns fallen und bist nicht ausgezogen mit unseren Heer? Komm uns zu Hilfe gegen Find. Nötig ist ja die Unterstützung von Menschen. Nur mit Gott bringen wir Grosses zustande. Er wird unsere Finde vertrappen.